Endlich isch es eso wit. Em Herzog Klausbert sis Knallerbankett fangt a. 3 Tag und 3 Nächte soll jetzt gfieret werden. Die vornehmen Gäste kommen in ihren Kutschen so schnell andüset, dass der Schnee nur so um die Wagenräder spritzt. Alle wissen, der Wald um die Stadt der beiden Herzöge ist voller Monster und Ungeheuer. Darum gilt es, so schnell wie möglich durchs Stadttor in die Stadt einzukommen. Die Töchter vom Herzog Klausbert, Ottilia und Agatha, stehen auf dem Balkon und schauen zu, wie die Gäste vor dem Schloss ankommen. Der Wagen dort, der gehört der Prinzessin Svea. Sie soll fantastisch können tanzen. Ich hoffe, wir freunden uns an. Jetzt hör endlich auf, die beleidigte Leberwurst zu spielen. Du kannst im Fall froh sein, dass der Bankettmeister von Schleim dem Vater nicht erzählt hat, was du gemacht hast. Im Ernst, Ottilia. Mitten in der Nacht abzuhauen und dich mit einem dreckigen Küchenbub abzugeben? Er ist Säulehirt und er heißt Amund. Ich habe so Angst, dass der Bankettmeister ihn bestraft hat. Kann ich noch zu ihm gehen? Und sicher nicht. Wenn du dem Amund wirklich helfen willst, dann rate ich dir eins: Vergissen. Der Amund hat die ganze Nacht kein Auge zugetan. Jetzt tigert er in der Küche umeinander und hat Angst, dass ihn die Wächter kommen holen und in ein Gefängnisloch abschleppen. Nein, nicht so. Mit den Gabeln rein. Tricke, tricke, trick. Du musst aufpassen. Mit den Strüssen rein. Weißt du irgendwie eigentlich, wie viel die kosten? Was macht jetzt acht Ottilia? Hoffentlich ist sie nicht bestraft worden, weil sie mit mir geschwatzt hat. Jetzt müssen sie dir alle miteinander. Das ist in alles grad einfach. Der Bankettmeister von Schleim. Achtung, Achtung! Ich muss mich verstecken. Der Amund duckt sich rasch hinter die Töpfelfässer. Alle zuhören jetzt. Ja, das Bankett hat angefangen. Jetzt heißt's marinieren, sortieren, blanchieren, flambieren, glasieren, grillieren, panieren, pochieren und tranchieren. Du dort, du die Milch gefälligst schneller schümieren. Du sollst die Milch schneller schümieren. Und wo haben wir jetzt die kleine Lus von einem Küchenbub? Verflucht, wie die Kabel brennen, die er mir verpasst hat. Bitte, mach, dass er mich nicht sieht. Zeig die. Zeig die, du kleine Ratte. Bitte, bitte, mach, dass er mich nicht sieht. Stopp, stopp, stopp. Was ist das dort? Ah, schau auch da. Die schönen Äpfel. Ja, da sag ich nicht nein. Mmh. Köstlich. Mmh. Und wo steckt jetzt? Ja, den hat's nächstes Mal. Er hat mich nicht gesehen. Draussen im Schlossgarten heisst der Herzog Klausbert seine Gäste mit viel Pomp und Trara willkommen. Die Zauberer spucken Feuer und verwandeln Falken in Tauben. Der Herzog Klausbert selber sitzt hoch oben auf einem Thron aus Eis, der mit Schneeleopardenfell gepolstert ist. Mein Knallerbankett ist jetzt schon der Knaller. Ich wünschte fast, mein Bruder Nickbert könnte mich jetzt sehen. Was der Herzog Klausbert nicht weiss: Sein Bruder, der Herzog Nickbert, macht genau das. Er starrt ihn an. Weil der Herzog Nickbert hat sich als Graf Wolf im Schaf verkleidet und steht ganz in der Nähe vom Thron. Da hockt er und geht langsam auf wie ein Ofenküchle. Dottel von meiner Brüder. Die zwei Mädchen dort wollen meine Brüder nicht sehen. Jetzt wird's lustig, Brösmeli. Komm! Langsam schlendert die Festgesellschaft ins Schloss. Im Bankettsaal beobachtet Ottilia die rausgeputzten Gäste. Weil heute der 24. Dezember ist. Ja, das ist genau, wie wenn's wirst. Sag das Wort nicht. Du meinst doch nicht im Ernst, dass der Herzog Klausberg wirklich allen Leuten verboten hat, wie Herzogsnachten! Wir sind da zum Herzogsnachten feiern. Und wie Ich meine, das kann man ja auch ein anderes Mal feiern. Das andere da. Das Weihnachten. Alle starren die Frau, die Weihnachten gesagt hat, entsetzt an. Weihnachten? Was ist das? Sag doch, festnehmen, nehmt die Frau fest. Was machen die? Nein, nein, ich habe mich verschwatzt. Hoch soll der Herzog leben. Hoch, hoch, hoch. Nein, bitte. Au, nein, nein, nein. Vergessen das. Eine Bagatelle. Schaut lieber da, wie wunderschön unser Herzog aussieht. Agatha! Agatha, hast du gesehen, was sie mit dieser Frau gemacht haben? Was hat sie gemeint, ist verboten? Ah, em Herzog Klausbert seine schönen Töchter, nicht wahr? Und mit wem haben wir die Ehre? Mein Name ist Graf Wolf im Schaf und ich muss unbedingt mit euch über etwas sehr, sehr Wichtiges reden. Es geht ums Musoblamage. Ich gehe doch davon aus, dass die jungen Herzoginnen das berühmte Gericht kennen. Nein. Aber natürlich weiss ich, was ein Massenkarambolage ist. Er hat im Fall Musoblamage gesagt. Aber der Graf könnte vielleicht meiner kleinen Schwester erklären, die nicht ganz so bewandert ist. Ja, Musoblamage ist ja das momentan allerbeliebteste Dessert überhaupt. Ein absolutes Must-have auf jedem Bankett. Und jetzt geht's Gerücht um, dass... Das? Dass der Herzog Klausbert gar nicht vorhat, es Musoblamage auf seinem Bankett servieren. Darum muss ich die junge Herzogin jetzt ganz direkt fragen. Ist das wahr?